Ey, Zwischen, oh, da kommt's auf White, Winsatzlose, 501, keine Tanzin, ja, die weiß wie du. Nein, nein, broke bin ich nie wieder, komm, komm, wir sprengen meine Visa. Baby, baby, sag, was ist dir lieber, Frühstück in Paris oder Party auf Ibiza. Capital Bra featuring Crow, Frühstück in Paris. Nein, nein, broke bin ich nie wieder, komm, komm, wir sprengen meine Visa. Baby, baby, sag, was ist dir lieber, Frühstück in Paris oder Party auf Ibiza. Ich nehme sie mit, Agent Provokateur auf ihrem Slip, 25.000 nur auf einen Trip, warte. Oh, das weiß ich, das weiß ich. Provokateur auf ihren Slip, das ist nicht Nico Santos, aber das ist sein Alias auf Deutschrap, das heißt, glaube ich, nur Santos. Und der Track ist ein Feature mit, ich weiß, welcher Track das ist, mir fällt der Name gerade nur nicht ein. Und ich weiß auch, das ist von Nico Santos, es ist mit Zamra, mit Jamul und der Track heißt, das ist er jetzt nicht. Ich nehme sie mit, ich nehme sie mit, ich habe schon Provokateur auf ihrem Slip, 25.000 nur auf einen Trip festgelegt. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Ah, sag mir nicht, du bist verliebt. Sag mir nicht, du brauchst mir. Sag mir nicht, dass du mich brauchst, denn du hast meine Liebe nicht verdient. Ähm, warte. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Sag mir nicht, du bist verliebt. Das ist von Capital Bra. Jetzt sind wir leise und die Nacht wird's auch. Liegen alleine auf der Couch und vielleicht ist es auch. Irgendwas fehlt. Kenn ich, kenn ich, kenn ich. Jetzt sind wir leise und die Nacht wird's auch. Auf der Couch. Ähm, es ist nicht Lea, glaube ich. Es ist, ist es eine Frau? Nee. Ah, Fabian Wegerer. Vielleicht wäre es besser, wenn ich geh, geh, geh. Genau, übergeil. Shoutout. Jetzt sind wir leise und die Nacht wird's auch. Liegen alleine hier auf der Couch. Dann frag ich mich, fühlst du es auch? Irgendwas fehlt. Ey, vielleicht ist es besser, wenn ich geh, geh, geh. Ah, nö. Ich weiß nicht, ich hab's übertrieben. Doch. Oh, Mann. Warte mal. Wenn wir uns doch lieben, warum tun wir uns weh? Ich weiß nicht, ich hab's übertrieben. Doch ich will nicht, dass du gehst. Das ist, ähm, von Lea. Ist das 110? Ist es das? Okay. Ich war gerade am überlegen, ob es das ist oder nicht. Wenn wir uns doch lieben, warum tun wir uns weh? Ich weiß, ich hab's übertrieben. Doch will nicht, dass du gehst. Freunde fürs Leben, das alles zu haben, das alles zu haben ist cool. Doch das krasseste bist du. Was ich gefühlt hab, das geht niemals vorüber. Stehst du mir gegenüber, weiß ich, dass es so bleibt, schaust zu mir rüber und so vor. Ist das Gefühl da? Ähm. Boah, ich weiß es gerade nicht. Was ich gefühlt hab, das geht niemals vorüber. Stehst du mir gegenüber, weiß ich, dass es so bleibt. Schaust zu mir rüber und sofort ist das Gefühl da. Was das wohl sein könnte? Ich hab keine Ahnung. Also es klingt ein bisschen so wie Vincent Weiss oder so. Wahrscheinlich, ne? Das ist natürlich Achterbahn und Vincent Weiss so gut. Was ich gefühlt hab, das geht niemals vorüber. Schließt du mir gegenüber, weiß ich, dass es so bleibt. Schaust du mir rüber und sofort ist das Gefühl da. Ach, Achterbahn und Vincent Weiss. Ja, okay. Ah, okay. Sende mir den Standort, ich bin gleich da. Warum weiß ich alles? Das ist Petro und da dein Standort. Sende mir den Standort, ich bin gleich da. Gebe Kickdown, Drop Top, KT ab. Sende mir den Standort, ich will vorbeikommen. Nur noch 10% auf dem iPhone. Schicker neuer Trenchcoat. Sieht aus wie Kenzo. Wer hat ihn dir geschenkt? Oder gab es den im Sale? Ich würde sagen, dass es Richtung Deutschrap. Dann würde ich sagen, dass ich absolut keine Ahnung hab, weil ich kein Deutschrap höre. Schicker neuer Trenchcoat. Sieht so aus wie Kenzo. Wer hat ihn dir geschenkt? Oder gab es den im Sale? Du kriegst mir alles, alles, um dich zu vermissen. Du kriegst mir alles, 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 um dich zu vermissen. So, auch in Vincent Weiss so. Nein. Der einzige deutsche Künstler, der mein Kopf ist. Ah, stimmt von Kati, oder? Ne, von Julia Piotix. Oh mein Gott, alles durcheinander gebracht. Sorry. Sorry an Kati, natürlich. Julia Piotix, neuer Song, natürlich. Du gibst mir alles, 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 um dich zu vermissen, dich zu vergessen. Alles, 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 um ohne dich glücklicher zu sein. Oh, ich bin so schlecht mit Namen. Aber Julia, der Song ist cool. Glücklich allein. Das kenn ich. Ja. Sarah Connor mit dem Song Vincent. Vincent kriegt kein Hoch, wenn er an Mädchen denkt. Er hat es oft versucht und sich echt angestrengt. Wir sind keine fremden Leute, doch ein bisschen mehr als beste Freunde. Und Baby, was du mir bedeutest, kann ich nicht mehr leugnen. KF mit, ich würd lügen. Ihr nehmt ja nur meine Freunde. Wir sind keine fremden Leute, doch ein bisschen mehr als beste Freunde. Und Baby, was du mir bedeutest, kann ich nicht mehr leugnen. Ich würd lügen. Was, Alter? Es ist so komisch, das so zu lesen. Slider in den Club, Booty Star Designed, Hair Done, Nails Did, lad dich auf die Party ein, ein bisschen nackte Haut, schadet keinem. Shireen David mit, Hose Up, G's Down. Ja. Klingt super geil. Krass. Echt krass. Auf was für einem Level die das da macht, mit den Videos und so. Einfach krank. Slider in den Club, Booty Star Designed, Hair Done, Nails Did, lad dich auf die Party ein, ein bisschen nackte Haut, schadet keinem. Hose Up, G's Down, Ticket Seat und alle scheinen. Slider in den Club, Booty Star Designed, Hair Done, Nails Did, lad dich auf die Party ein.